Für Läufer mit Tendenz zur Überpronation, die sehr viel im Gelände unterwegs sind, ist der Essex Gel Fuji Trabuco eine gute Wahl. Denn er ist in der Reihe der Fuji-Modelle einer der stabilsten Trailschuhe. Er bietet die hochwertige Soulight Zwischensohle mit einer zusätzlichen Geldämpfung im Fersenbereich. Das Obermaterial bietet sicheren Halt, das liegt zum einen an diesen Überzügen oder auch an der stabilen Fersenkappe. Für eine stabile Pronationskontrolle wurde auf der Innenseite die Duomag-Stütze integriert. Der Sohlenaufbau ist natürlich fürs Gelände konzipiert und gibt guten Grip auf unterschiedlichen Untergründen. Nützliche Details haben wir einmal in Form der festgenähten Zunge sowie einer Tasche, in der die Schnürsenkel verstaut werden können. Der Gel Fuji Trabuco von Essex ist sicherlich als zuverlässiger Stabilschuh fürs Gelände prädestiniert, aber auch Walker oder Nordic Walker werden ihren Spaß mit ihm haben. Ihr könnt ihn in unseren Runners Point Filialen bekommen oder natürlich hier im Shop bestellen unter www.runnerspoint.com.